Tamsin gegen Heizan Wo ist Kapitän Grünhaut? Ich befehle, dass ihr mich zu ihm bringt Grünhaut ist für einen Job in Westphal Aber er schuldet mir noch 600 Gold Wenn ihr ihn kennt, dann her damit Das war's Keine Gnade Die Schulden des Goblins sind mir egal Ich brauche ihn für eine kleine Aufgabe Oh, da kann euch Kempten Heizan helfen Wenn der Preis stimmt Ich brauche jemanden, der meine Handlanger und mich im Hafen von Sturmwind einschmuggelt Seid ihr für so etwas tapfer genug? Ich bin tapfer genug, ei Und meine Männer sind dumm genug Ich bleibe erstmal hier hinten Ja! Mösch gut dabei! Sehen wir mal, was ihr drauf habt. Besiegt mich und ich bring euch nach Sturmwind. Diesen Test werdet ihr bereuen, Piratin. Goldene Aussichten. Das wollt ihr dann beurren? Wieso wollt ihr überhaupt nach Sturmwind? Ich plane ein Wiedersehen mit meinem Vater. Hör auf, mich nachzumachen! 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 In der Kiste? In der Kiste? Piratenkram! Goldene Aussichten! Goldene Aussichten. Best搞! Bist wollt ihr dann bei bei? Hey! Ha, erst müsst ihr an mir vorbei. Warum zum Klappauter sollte jemand Beute feststellen? Verlade den Kram! Wir haben leider keine Tinte! Genau in meinem Fall! Das ist nein! Das war's! Das war's! Arrrr! Verstärkung jetzt hier! Volles Rohr! Das ist nein! Ja, ja! Ja, ja! Ja, ja! Rechtskräftig! Das gibt nicht mein Kratscher! Psst! Braucht ihr was? Ahoi, ihr Knatschel! Keine Gnade! Versenkt sie! Ja, ja! Naa! Karteig! Naa! Super! Friesing! Darum muss ich! Darum muss ich! Anka los! Haha! Erst müsst ihr an mir vorbe... Keine Gnade! Versenkt! Feuer! Versenkt sie! Versenkt sie! Versenkt sie! Versenkt sie! Ahoi, ihr Knacksel! Warum zum Klappbauter sollte jemand Beute verschen? Keine Beute, kein Zaster! Keine Gnade! Feuer! Versenkt! Versenkt sie! Versenkt sie! In der Kiste? Piratenkram! Ein Scheinertag zum Mäuschen. Ganz ruhig, ich mach ja schon. Muss nicht, wirklich. Feuer! Volles Rohr! Versenkt! Versenkt sie! Meine Crew bringt euch nach Sturmwind. Aber ihr zahlt im Voraus. Keine Sorge, ihr bekommt euer Geld. Rokara, gebt ihr euer Geld. Hooray! Hooray!